Zusammen und willkommen zurück zu Mario Kart 8, die Schlacht. Yes, endlich wieder einmal auf dem Mario Kart Schlachtfeld da. Die letzte Folge ist ja schon eine Weile her, nichtsdestotrotz ist es immer wieder spaßig, um das zu zocken, und ich hoffe, euch wird es gefallen, und wenn ihr noch mehr wollt sehen, haut doch jetzt schon mal den Like-Button raus für das Video. All die, die das Prinzip von dem Spielmodus noch nicht kennen, ja, gross erzählen wir es nicht. Schauen Sie einfach rein, denn es ist sehr einfach, um das zu verstehen, und das kriegen wir sicher gerade sofort mit schon in der ersten Runde, und darum starten wir jetzt auch mit der Schlacht. Also ab geht's! Und da sind wir in der ersten Runde, die gesehen, ich habe das mal Baby Peach genommen. Wir bleiben natürlich bei unserer Peach, aber ich nehme da Baby Peach und die kann natürlich auch kein Superstart anbringen. Aber das liegt nicht an ihr, sondern das liegt ja an mir. Oh, weißt du, der andere hat das Teil schon, bevor ich überhaupt da. Um. Nein! Oje, oje. Hinter werfen und hoffen. Jawohl! Wir haben gerade irgendeinen verwütscht. Haha, mit Hinterwerfen aus dem Nix raus. Wir haben jetzt drei von diesen Teils, aber kein Gegner rum. Ah, da vorne ist einer, da vorne ist einer, da ist einer. Komm! Jawohl! Sehr schön! Oh, Bömbeli, Bömbeli. Jetzt haben wir Glück. Jetzt haben wir richtig Glück. Aber da vorne ist einer. Und komm! Nein! Daneben! Nein! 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 Kein Name und verliere durch das selber aus Dummheit. Ein Ora Schießballon. Nein! Schau mal da, haben wir. Bam! Nicht verwütscht! Doch verwütscht! Doch, wir haben ihn verwütscht! Doch noch einen verwütscht. Und wieder ein scheiß Bömbeli hinter werfen. Weil ich hasse Bömbli. Und bringt das Bömbli uns etwas per Zufall? Nein. 5 Sekunden sind es jetzt bald noch, jawohl. Und jetzt kann ich das rote werfen, weil da ist irgendetwas gekommen. Nein! Wieso? Wieso habe ich es geworfen? Da hätte ich jemand können holen, aber es ist fertig. Und wir haben mit zwei Ballonen überlebt. Und wir sind Erste! Jawohl, erste, obwohl es eine scheiß erste schlechte Runde war. Trotzdem erste, wir Baby Peach. Erste eher schwache Runde, war auch mehr eine Aufwärmrunde gewesen. Sind wir jetzt da in der zweiten Runde bei unserer Kühe und ja, ich habe es verbockt, um richtig zu drücken, aber trotzdem haben wir da etwas gekriegt und haben Glück gehabt, dass der andere da kommt. Banane! Ah, oh, die Banane hat es nicht gebracht, schade. Ist ja klar, aber wie bitte? Der Bömbli punktgenau auf mich geschmissen, das gibt's doch nicht! So, den vorne holen wir uns. Den vorne holen wir uns. Jawohl, wir haben ihn wirklich geholt, wir haben ihn wirklich geholt. Oh, Bömbli, schade. Aufpassen, aufpassen, aufpassen. Jetzt gegen hintere werfen und hoffen, vielleicht bringt uns das etwas. Und gegen vorne, jawohl, haben wir wieder einen geholt. Und die holen wir auch. Nein, daneben. Da vorne, jawohl. Und den Mario holen wir auch noch, komm. Die holen wir auch noch. Komm, die holen wir noch. Nein, verschiessen. Oh, er ist doch weg. Aber nicht für uns. Schade, aber es hat noch weggetatscht. Das ist schon mal eine gute Sache. Da haben wir einen. Komm, jawohl, yes! Es läuft, es läuft. Wieder die letzten Sekunden, wo du am Laufen sind und wir finden einfach keinen Gegner. Es geht. Oh, da vorne ist einer, da vorne ist einer. Komm, rotes Ding und jawohl! Einer verwütscht. Yes! Das Mal haben wir wieder einen verwütscht und ich fahre da sinnlos im Gras um. Und kriegen wir noch in der letzten 5 Sekunden, die jetzt gerade angefangen haben, doch noch irgendetwas, wo wir jemanden umlassen können. Keine Ahnung, nein, einfach mal für die Pölze. Und einer gegen hinter ihn. Nein, bringt nichts, aber es ist fertig. Und das war eine Top-Runde, eine richtige Top-Runde. Und jetzt noch da wieder erst mir Baby Peach. Yes, geil, so muss es weiterlaufen. Gehen wir also ab in die nächste Schlacht. Die dritte Schlacht fängt an, die dritte Runde. Und wenn wir die auch wieder so top abliefern wie die zweite vorher. Im Gegensatz zu meinem Fehlstart, wo ich da immer herlege an den Tag, dann könnten wir doch das jetzt vielleicht sogar schon klar machen. Besonders jetzt haben wir da drei. Komm, komm, komm. Jawohl, wenigstens einer hat verwütscht. Oh, da haben wir einen gerade vor uns. Jawohl, der Yoshi hat's verwütscht. Dem haben wir einen rein. Oh, uhu. Oh, und den holen wir. Jawohl, zwar nicht der, den ich wählen habe, aber wir haben gleich einen verwütscht. Das ist eine perfekte Runde. Hey, das läuft da. Oh, shit. Ja! Riesenglück beim Kehren. Und dann verschiesse ich auf der falsch verwünscht, aber dann hinten dran nochmal einen unverwünscht. Das ist ja eine richtig glückliche, perfekte Runde. Da können wir auch ausweichen. Und da vorne haben wir wieder einen. Komm, verwünschen wir wieder einen. Nein, das mal nicht. Oh, da kommt unser Brennt gegen. Komm! Nein! Nein! Ich habe jetzt gedacht, den holen wir locker, der schießt den und verwünscht uns. Und wir können hoffentlich da in der letzten Person. Komm, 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 gib mir hinter die werfen und hoffen und hoffen. Aber es geht uns nicht, es ist fertig. Aber wir haben wieder eine perfekte Runde hergelegt. Wir sind sogar in dieser Runde wieder Erste. Wir sind mit Abstand im gesamten Ersten. Somit können wir locker flockig in die letzte finale Schlacht gehen. Jetzt sind wir in der letzten Runde, in der finalen Schlacht. Und ich würde sagen, eigentlich haben wir da nur noch einen Bonus sogar. Und das machen wir sogar noch mit einem richtigen Start und jagen der Luigi. Aber nicht, wenn man so langsam ist. Aber da vorne haben wir einen. Komm! Donkey Kong! Yes! Der hat eins kassiert. Oh. Bömbeli, Bömbeli, warten wir. Komm. Ja, haben wir schön gewartet. Das ist taktisch schlau gewesen. Taktische Finesse da vor Baby Peach. Wir haben den Mario vor uns. Komm, komm Mario. Füri werfen. Und wir haben ihn verwütscht. Wir haben den Mario verwütscht mit einem Bömbeli. Das erste Mal, wo ich richtig gezielt mit einem Bömbeli da vorgegangen bin und etwas verwütscht. Und ich fahre in dem scheiß Sand drin rum. Hey, schau, das sind jenste, das sind jenste rum. Und ich muss einfach warten und hab ihn nicht. Nein, ich hab ihn nicht. Also, Bömbeli führe. Und jawohl! Hey, die Bömbeli, wenn es vorne ein paar sind, sind sie geil. Haha, Donkey Kong vor uns gerade ausgeschieden. So, die letzten 30 Sekunden. Da vorne haben wir jemanden. Jawohl, verwütscht. Yes! Die letzten paar Sekunden laufen. Und jetzt muss es einfach klappen. Vielleicht kriegen wir noch irgendjemand einfach hinter die Würfel, weil die letzten paar Sekunden laufen. Und das wird es gewesen sein. Jawohl, fertig. Und wir haben noch alle drei Belohnungen in der Finalrunde. Und wir haben 28 Punkte. Und wir sind brutalstens voraus. Eine richtige Machtdemonstration von unserer Baby Peach. Das ist wohl das grösste und geilste Comeback nach langer Absenz hier bei Mario Kart 8 die Schlacht. Wir haben das Ganze gerockt miteinander und wir mit 18 Punkten Vorsprung vor dem zweiten Platz haben wir das gewonnen mit der Baby Peach. Also auch die hat die Sache sehr gut gemacht. Und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn das der Fall ist und ihr noch mehr möchtet sehen, dann haue ich jetzt doch den Daumen nach oben rein für das Video, dann weiss ich, ihr wollt noch mehr sehen. Denn jetzt sind wir am Ende angekommen. Danke also nochmal vielmals fürs Einschalten, fürs Zuschauen und natürlich für eure Kommentare bin ich auch immer sehr dankbar. Und jetzt wünsche ich euch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Kann ich da wie beim Schiessen einfach R2 drücken? Ja, also R3. Jawohl, geschlitzt haben wir! Das würde gerne im Tag.